Wenn jede Sprache versagt und der Turmbau zu Babel Wirklichkeit wird, könnte man die Namen von Fußballer zu einem neuen Vokabular machen. Dann würde man in diesem Satz statt A Ronaldo sagen, wegen der Identifikation. Statt like Messi, weil er am meisten geliebt wird und statt because Poeteng, weil das logisch klingt. Mein Name ist Tivica Vastic und das ist ein Teil von Michael Glauoga und Monika Willi. Untertitelung des ZDF für funk, 2017